hier ist das Frontmöglichkeit live abzugeben, beweist, er muss sich noch ein paar Lines überlegen. Jo, es ist hier ist das schon wieder, was für dieser Freak da, dass er im Finale ist, beweist, dass außer mir hier nur Wack MCs waren. Und ehrlich, ist mir auch egal, was ich hier für einen Scheiß tue. Ich geb dir einen Haken wie Kinder in Indien beim Basteln ihrer Nike-Schuhe. Er macht einen auf harten Mann nach einem Bloody Mary. Dabei wurde er von seiner Alten geopfert wie Doug von Kerry. Sie hat es von dir aber auch nie hardcore erwartet. Nein, sie ruft mich immer an, wenn ihr Vibrator am Arsch ist. Und ehrlich, Tierstar, war ja schön, dass du hier warst. Aber geh jetzt wieder raus und zieh dich zurück in deinen Tierpark. Glaubst du, dass ich denke, dass du hart bist, nur weil du gerade so rumrappst? Sag mal, würdest du auch alles wiederholen, wenn meine Knarre in deinem Mund steckt? Nein, nein, Spaß, Spaß. Das ist was, was ich mit dir im Grunde niemals tue. Denn bei deinem Mundgeruch verwelkt meine Wumme wie eine Blume. Ja, lieber nehme ich die Kugel aus dem Lauf, leg sie dem Keck auf die Stirn und hämmer sie mit dem Griff direkt ins Gehirn. Na, na, meinst du immer noch, dass du mit diesem billigen Mist einen Gangster fertig machst? Du unrealistischer, bildungsresistenter Intelligenzallergiker? Man, guck ihn doch mal an, ich schwör, der Keck hier ist so dumm. Er kennt nicht mal den Unterschied zwischen dem Stellenangebot und dem Steckbrief von dem Bullen. Als der Lars Polizei sucht einen Taschendieb, der hier immer in der Gegend klaut, hat er eine Bewerbung hingeschickt mit einem tabellarischen Lebenslauf. Was suchst du überhaupt in diesem Contest mit deinem peinlichen Bass, du Spost? Geh und bewirb dich beim Friseur. Vielleicht schneidest du da gut ab. Egal wie viel Zahlen du auf deinem Shirt hast. Ich weiß, ich war eine lange Zeit verwirrt, Mann. Doch wenn ihr ein kleiner MC glaubt, dass er mich burnen kann, dann fehlt hier ein riesiges Gehirn, Mann. Denn ich glaube, los geht's, Atzenkalle. Okay, Main Mo, Atzenkalle, coole Begegnung. Meistens untermauert er ja seinen Rap immer mit so schwulen Bewegungen. Das stimmt gar nicht. Und deswegen musste ich diese Ho jetzt schlagen. Ey, Stiefel wie die würde nicht mal mehr mein Opa tragen. Ich bin seid froh, dass ihr es nicht sehen könnt. No homo, ja? No homo, ja? Guck, wie ich die Rapper von der Stage schmeiße. Mann, der ist zurückgeblieben, wie ein Telefon mit Wählscheibe. Ich dagegen kann alles, bin das rap-technische Smartphone. In deiner Crew sind nur lauter kleine Stricher, nennt euch doch Barcode. Ja, ich könnte jetzt loslegen, krass. Er rappt so müde, es könnte sein, dass du in der Klapse neben mir gelegen hast. Denn ich lernte da zu meditieren an einer Kerze und ich sollte da irgendwie arbeiten mit Gestalten oder Zetteln. Doch ich sagte, nein, ich muss Atzenkalle betteln. Könnte ich jetzt auch fragen, ob es eine gelbe Karte für die Mama-Zeile gibt. Doch, ist ja nicht so schlimm, wenn sie langweilig ist. Aber ich habe auch krasse Lines so mit Hure am Start. Aber was hast du, Pisser, über meine Schuhe gesagt? Mein Gott, ich bring einfach nur desinteressiert irgendwelche Punches on Stage. Und die Frauen fangen an zu schreien, als wäre ich ein Zalando-Paket. Und der will meine Nummer klären, denn er will mit mir gern reden. Guck doch mal im Handy deiner Bitch, du wirst sehen. Da gibt's einen Eintrag, bester Fick meines Lebens. Ah nee, wart mal, das war die Nummer ihres Vaters. Ich stehe unter ziemlich harter Liebespartner. Du nur unter leider der tatsächliche Familienvater. Aber yo, ne? Was geht ab? Die Leute sagen, Andi, der kann gut freestylen, aber du bist auch auf jeden Hammer. Ich hab gehört, du bist mal für Boris Becker Auto gefahren? Nein, Mann, du warst die erste Affäre aus der Besenkammer. Ja, und Johnny sagt, gib Gas, also hau ich ein paar Reime raus. Wenn du ein paar Reime brauchst, verkaufe ich sie dir, keine Ding. Ja, du hast gehört von dem Vorfall in der Besenkammer. Er hat die Bunte gefunden, kein Problem. Oh, du kannst lesen, Hammer. Aber weißt du was? Ja, es war wie im Film Junior. Es ist halt passiert. Aber im Endeffekt bist du das Opfer. Ihr seid alle kleine Bugierdos. Guck mal, da steht meine russische uneheliche Tochter. Ja, Dicker, und wie ist nochmal dein Name? Karate-Andi. Na, warte, Andi. Guck mal, was ich jetzt hier starte, Andi.
Heute Abend platzt die Granate, Andi. Morgen wird jeder nur sagen, gestern versagte Andi. Wer? Na, der durch Heroinspritzen vernarbte Andi. Der von mir auf der Bühne besamte Bukake Andi. Guck mal, ja, ich bin der Miami-Flieger und du bist nur der kleine Straßenjunkie. Und fuck it, ja, ich hab keinen Respekt. Ich pack dich in die du Hurensohn-Schublade, Andi. Ja, du bist ein cooler Breakdance-Battle-Rapper. Aber sei mal ganz ruhig und ich übertreib mal. Erste Runde mies gerappt, jetzt mach du mal, zeig mal. Schöne erste Runde von dir! Nicht so viel Comedy, jetzt los geht's. Yeah, Alter, was geht ab? Du gehst darauf ab, so wie jedes von den Mädels spast. Ey, die gehen doch auf jeden Spaß, die ab, der hier oben steht und einen Penis hat. Wieso profilierst du dich damit? Ey, yo, das kann nicht sein. Ich bring danach Punch zum Lions Karate an die Bundy Styles. Yeah, Alter, und ich kann auch von zu swaggen. Motherfucker, was reimt sich auf swaggen? Action. Also mach ich Action und zerficke dich danach. Ich komme an das Mikrofon und ficke Jaden in den Arsch. Du bist nur ein kleiner Pussy und ich ficke Double Time, weil Double Time Rappen ist behindert, Alter. Ich wollte nur zeigen, dass es auch nicht so schwer ist. Ja, wenn Gears nicht versteht, erkläre ich's. Double Time ist so, wenn man die Wörter ein bisschen näher zusammenordnet und dann so ganz schnell rappt. Aber bei den meisten klingt das scheiße. Wie bei Gia beispielsweise. Aber naja, das ist ja Ansichtssache. Und er meinte noch im Backstage, guck mal, was ich später mit Karate Andi mache. Ich komme mit einer Angriffswaffe, du mit einer Junkie-Flasche. Ja, so läuft das, du säufst das Bier fast leer an einer Kneipe. Aber weißt du, was ich nicht begreife? Wenn ich hier durch die ganze Veranstaltung so streife, denke ich manchmal, oh mein Gott, ob ich mich mal selber kneife. Ich bin jetzt 27 Jahre, damals Feuer über Deutschland, ich hatte schon ein bisschen Fame, ich wollte gar nicht mehr rappen und Johnny holte mich zurück ins Game. Ich kam auf die Bühne und übte ein bisschen wieder zu MC'en und dann haben sie gesagt, Beck ist der motherfucking Freestyle-König aus Berlin. Ich verfehlte. Diesen Scheiß und du kommst darauf nicht klar. Du kannst rappen, wie du willst, aber ich bin und bleib dieser Superstar. Alter, und hast du die Zeichen der Zeit nicht erkannt und gemerkt, dass du out bist? Mann, dieses Battle hier ist wie Bill Cosby gegen Bill Kaulitz. So wie Formel 1 Bolide gegen Ketka. So wie iTunes gegen Napster. So wie Detlef die Soße denn durchtrainiert gegen Detlef die Soße, als er noch fett war. Also. Ich bin zum dritten Mal hier und zum dritten Mal im Finale. Ich weiß gar nicht, ob das schon mal jemand geschafft hat. Beim ersten Mal war es ein mieser Joke, beim zweiten Mal ein überragender Gospel als Grund dafür, dass ich es nicht geschafft habe. Dann kamen die Rapper zu mir und meinten, Cynic, eigentlich cool, aber ey, du beleidigst immer die Fotzen von den Müttern und die Familien, voll ekelhaft, voll respektlos. Und ich dachte mir, die sind länger dabei als ich, Alter, vielleicht haben die recht, ist ja echt doof. Habe ich mir Gedanken gemacht, Alter, versucht Lösungen zu finden und dann was gefunden, was für mich klar geht. Und zwar scheiße ich auf deren Meinung. Die Fotze deiner Mutter ist größer als das Stargate. Ich dringe in ihren Unterkörper ein und es entstehen unendliche Weiten. Und ich höre nur so, ich weiß nicht, hat die jetzt Schmerzen? Das ist eine Imitation von Michael Jackson zu seinen besten Zeiten. Aber ich lieb das, wenn seine Mutter mir an den Sack geht. Ich denk mir immer so, take my balls in your mouth, Nutte, suck it. Und ich hör dann einfach nur so, ey, mit meinen Eiern im Mund hört die sich an wie die Schwester von Beavis und Butthead. Digga, ich kick deinen Vater Jean-Claude Van Damme-Style und fick dann deine Mutter Gangnam-Style. Ja, aber Digga, du weißt, alles kommt zurück wie ein Boomerang und jetzt ist Fresh Polake dran. Digga. Dein afrikanischer Vater? Ja! Yeah. Digga, jetzt geht's los, Kurwa! Holt die Bananen raus, Alter! Wartet! Sinek, schreit Hurra! Die Kokosnuss ist wieder da! Wer hat die Kokosnuss geklaut? Wo ist die Kokosnuss? Wer hat die Kokosnuss geklaut? Digga, dein Vater ist eine afrikanische Transe. Er ist der erste stickelschuhtragende Schimpanse. Kurwa, denkst du, Digga, ich scheiß auf deine Billigtricks. Heute wirst du richtig gefickt. Ich komm zu deinen Eltern nach Hause, box deinen Vater, nimm ihm die Bankkarte weg, weil ich bin nicht lieb. Ich verbinde ihm die Augen, damit er mich nicht sieht. Fessel ihn, damit er mir nicht flieht. Danach sage ich ihm, ich schlag ihm den Schädel ein, wenn er mir seinen Pin nicht gibt. Ja, Digga, laber keinen Scheiß, Mann. Du hast über mich keinen Plan. Ich trete deinen Vater in die Rippen und sag Geheimzahl. Okay, ich weiß ganz genau, dass er gerade Scheiße gebaut hat. Ist doch ein bisschen ironisch, Alter. Der Polacke fragt mich, wer die Kokosnuss geklaut hat.
Der Polacke ist hier am Arbeiten, er ist wieder am Werken. Dicker, was willst du mit dem Pin? Du kannst dir vier Zahlen sowieso nicht merken. Mir ist scheißegal, Alter. Ich zieh bei der Polen-Nutte durch, Alter. Es macht Bang, Boom, Bang. Es knallt und es kracht. Sie sagt, meine Mumu ist zu klein. Ich sag, ey, was nicht passt, das wird passend gemacht. Letztens frage ich ihn so, Alter, ey, was machst du eigentlich beruflich? Und er so in seinem Hip-Hop-Film, Kurwa, Alter, ich bin MC am Mic, Alter, das verstehst du nicht. Und ich so, okay, du bist MC am Mic, Alter, ey, verarsch mich nicht, du Klon. Er sagt, doch, Kurwa, Alter, ich arbeite am Mikrofon. Und ich so, okay, Alter, vielleicht hat er nicht gelogen, ich gehe bei ihm auf die Arbeit. Er hat wirklich nicht gelogen, Alter, er sitzt da am Mikrofon und haut rein. Willkommen im Drive-In, was darf es für Sie sein? Dicker, das ist kein Gelaber hier in diesem Battle. Dicker, ich chatte mit dir täglich, als wäre ich Tom Hanks in Schlaflos in Seattle. Ja, Kurwa, jetzt kommen die Filme, Alter. Dicker, wir chatten täglich wie ein E-Mail für dich. Und merk dir eins, Freundchen, nennen sie niemals eine Bitch. Weil ich verarsch deine Mutter nicht wie bei der verrückte Professor dieser Buddy Love. Zwischen deiner Mutter und mir ist mehr Feuer als zwischen Kevin Costner und Whitney Houston Bodyguard. Hey, okay, bevor ich anfange, will ich gleich etwas verraten. Nach dem Battle wird es so sein, dass deine Schließmuskeln versagen. Kapital, ich kenne keine Gnade, guck, wie ich die Rapper schlage. Mama wollte ihn erst nach Papa nennen, doch Gangbang war ein schlechter Name. Bra, es fing bei ihm mit 14 an, das war viel zu krass. Mama gab ihm keine Liebe, dafür gab ihm Papa Schwanz. Seine Mama stets besoffen, Koks jeden Tag auf Party. Doch er hatte einen Stiefpapa, Sebastian Edati. Du kleiner Studenten-Peach, deutscher Rap ist wie ein Spielplatz. Der Hund kommt mit dicke Eier, Kapital ist Tierarzt. Kapital rappt. Ah. Kapital rappt jetzt, also lern gut. Ich weiß, du sammelst Lehrgut. Das ist wie FC Bayern gegen Erfurt, so wie Dom Perignon gegen Sternburg. Ah. Bra, warte, warte, bra. Kucku, ich bin in deinem Kinderzimmer. Und ficke deine fette Mutter, du kommst, aber klopfst dreimal, so wie Sheldon Cooper. Bra. Das ist kein Rap mehr, Kolleg, das ist purer Instinkt. Nach dem Battle sagt sogar dein Vater, tschüss, Kapital, hat dir deine Mutter gefickt. Weißt du wirklich, Sebastian? Ja. Okay, pass mit auf. Mit zweiten Namen. Tut mir leid für dich, egal. Aber pass auf. Pass auf. Wir haben einen neuen Champion! Versorgen? Willst du irgendwas sagen, Alter? Will einer Z3 kaufen? Neu. Ich schwöre neu. Du kannst das später klären, Dicker. Was? Ich weiß noch nicht, ob wir jemals so ein Battle hatten, wo sich der MC-Name und der Name des Gegners so krass gerankt haben. Tyrus gegen Virus. Er heißt eigentlich, Alter. No front, aber ich heiße eigentlich Tyzos. DJ Pete, let's go. Alle Arme hoch, Hamburg. Yeah. Alle Arme! Alle Arme! Yeah. Eins, yeah. Zwei, drei! Das ist Virus MC. Er macht auf Babo, Frauen machen Bogen, als wären sie sein Afro. Halt die Fresse, Digga, du hast keine Chance, weil du von mir lyrisch Schläge bekommst. Wenn er rappt, dann ist das sowas von mies. Seine Geburtsurkunde, ein Entschuldigungsbrief. Halt deine Fresse, du kommst hier nicht an. Ich bin Deutscher und sage sicher nicht Land. Ich fick dich zweimal, was bist du für ein Hurensohn? Seine Geburtsurkunde, ein geplatztes Kondom. Was bist du denn, du Affe? Du bist an die Wand geklatscht, so wie Werbeplakate. Bart, was willst du mit deinen hässlichen Sneakers? Du bräuchst Dangerous-Klamotten, komm, ich geb dir ein paar ab. Wie ist das? Ah, können wir nicht tauschen, du Knilch? Ich hab in diesem Finale echt keinen Bock auf Finch. Change. Hört mal zu, wie ich meinen Gegner so ficke. Das ist Virus, dann bin ich Tetanus-Spritze. Fick dich, Dicker, ich bin Tyzos MC. Bleibe auf dem Beat, einfach so mies. Halt die Fresse, ich flau locker weg, weil ich aggro bin. Nein, Mann, locker, Dicker. Und ich hab den King T. Oder Champ, nenn es wie du willst, weil ich dich bang, Digga, ich bin ill. Change, ich werde gegen jeden Gegner ziehen, du bist nicht Tetanus, nimm mal lieber Ritalin. Beruhig dich, jetzt hier dich ab, ich wirst jetzt zum zweiten Mal gefickt, wie ist denn jetzt das? Oh nein, was machst du, du kannst dich jetzt abspritzen, warum springst du so rum? Suchst du deine Kontaktlinse? Was willst du, dummer Hobel? Ich geb dir ein Taschentuch, komm und putz mal deine Popel. Ich fick seinen Arsch, er ist sowas von eng, Mann. Krieg ich den da raus, dann werd ich König von England. Fick dich, Digga, Punch ist dabei. Digga, ich bin heiß, ruf schnell die Polizei. Verhafte mich, ich breche aus und bring dich dann um. Da muss ich noch einmal rein,
Ach, ich fick dich schon. Ist egal, was ich sag, es ist Teils aus der Stadt. Ab dem Morgen, Alter, was geht denn hier ab? Change! King Arthur, das kommt ja mal vor. Leg ich meinen Schwanz, kriegst du ihn nicht hoch wie den Hammer von Thor. Ich bette dich jetzt zum Trinken mal. Fick dich, du kannst jetzt nach Haus, nach Berlin-Mitte fahren, yes! Wie fühlt sich das an, zweimal vom gleichen Gegner gefickt zu werden? Du kannst direkt jetzt sterben. Das Einzige, was du jetzt fixen kannst, ist die Nadel in deinem Mann. Du wurdest gefickt, verdammt! Boom. Hamburg macht mal den Lärm eures Lebens! Jizzy gegen MC Goiner! Okay. Und let's go! Ey, yo, Jizzy, du bist nur ein Einscheiß, fick deine Mutter mit Cashes, das mit ein Dreiteiler. Was ist los? Du hast keine Chance, weil du hier gerade von mir wirst zerbombt. Ah, das ist hier der Mutterfick aus Leverkusen. Ich geb dir eine Bombe und lass deine Leber bluten. Junge, nimm die zigeunische Salami, ich zieh an dir vorbei. So wie Karim Bellarabi. Change, Jizzy, ich komm rein und ich werd jetzt ermorden. Erste Frage, seit wann ist Echo Fresh so fett geworden? Check! Dicker, weil du voll behindert rappst, das machst du hier auf Welle. Dein Stiefvater war ein Kindermatch. Wow, Dicker, Jizzy 513, ficke deine Freundin, ist doch nix dabei. MC Goiner, check, check, Einer. Du willst mich besiegen, mach weiter, du Träumer. Hey. Junge, was los? Du bist ein guter Keck. Ich bin so fett, seit ich bei deiner Mutter ist. Was ist los? Ich komm hier mit bloß. Junge, okay. Junge, was? Ich komm, du bist ein krasser Schleim. Ich fick deine Mutter und deine Schwester, please, das ist Double Time. Was los? Ich bin am Start, Junge, und mein Dick, der ist schon hart. Ted, Jizzy, ich leg diesen Bastard einfach um. Hast du Sprachbehinderung? Was ist los, Digga? Digga, Pflegestufe 3, Jizzy 513, ich find Leverkusen geil. Und ganz im Ernst, Digga, du bist so breit gebaut, aber du siehst scheiße aus. Geh jetzt gleich nach Haus. Was geht ab? Ich hab die Reime drauf. Ey, ganz im Ernst, ey, Digga, das weiß ich schon. Ted! Junge, was ist los? Ich komm mit Ausweis, Junge, ich hab sogar einen Behindertenausweis. So sieht's aus, du hast keine Chance. Ein Behinderter fickt dich, Junge, geh, verpiss dich. Junge, worauf ich hinaus will, du kriegst keine Luft, wenn mein Arsch auf deinem Bauch sitzt. Bettel hast du keinen Job, weil du dich rausregst, Junge, verpiss dich nach Auschwitz. Letzter Change. MC Goiner, du bist im Ernst krank, du hast einen Behindertenausweis? Merkt man, oh, Dicker, ganz locker Punchline. Ey, du Fettsack, bei dir läuft der Angstschweiß. Ey, was geht heute in Dortmund? Überall nur Wack MCs, ich sorg für Ordnung. Ah, grüß Amigo in der Spilo. Jizzy 513 mit MC Goiner im Casino. Aus, MCs, gebt euch Respekt und macht mal Lärm. Es fing an bei der Geburt, als seine Ma, diese assige Bratze, nicht mal genug Motivation hat, diesen spastischen Lappen in die Babyklappe zu packen. Und so wuchs er auf, konnte keine Erziehung genießen, er lernte kein soziales Verhalten und nie die Manieren, denn der eigene asoziale Sohn war der Mutter zu doof. Und selbst für Diplompsychologin Katja Saalfrank war der Typ eine Nummer zu groß. Sie versucht es trotzdem und stellt diesen Köter wieder her, doch danach hatte sie einen Psychiatrietermin noch nötiger als er. Und dann denkt er, er bringt mich mit geilen Vergleichen gleich um, doch die sind billiger als Teils aus Kleidung. Also womit will mich dieser Hundesohn wegbumsen? Denn der hat so viel Punchlines wie Ben Salomon Haare oder Gier Textrunden. Okay, du bist für mich kein Gegner, du Spast. Wie willst du mein Aussehen bewerten, wenn du eine Sehschwäche hast? Meinte grad Tierster so nebenbei. Ey, ganz ehrlich, du bist eine eklige Bitch. Dass du hässlich bist, das sehe sogar ich. Ich geb deiner Ma von hinten Cock und sie nennt mein Schwanz den Blindenstock. Ja, der ist so ein halber Mann, das ist einfach albern. Der startet keine Dreier, der startet zweieinhalber. Also was will hier dieser Hurensohn starten? Die einzige Fernsehsendung, wo du mitspielen könntest, wäre Two and a Half Men. Und du hast selten eine Schlampe gebankt und so wenig Autorität, selbst deine Hand geht dir fremd. Und generell ist diese Nutte behindert. Ich meine, du wirst dir so gerade so hart von Atzenkalles Update gefickt, dass du mich schon ein bisschen an MC Boogie erinnerst.